Ich freue mich, heute in den dritten Teil dieser Predigtserie Talfahrt gehen zu dürfen. Und ich liebe, dass Gott im Tal und auf den Gipfeln der Berge ist. Im Psalm 95 steht geschrieben, dass die Tiefen der Erde in seiner Hand sind, aber auch, dass die Höhen eben ihm gehören. Und das ist ein wichtiger Teil, in dem, dass wir das auch verstehen, dass Gott dort ist, wenn wir ganz unten durch müssen. Viele sind vielleicht frustriert, denken, hey, ich habe mir so etwas vorgenommen in dieser Zeit. Ich wollte mal einen anderen Rhythmus finden, ich wollte das und das tun. Jetzt sind aber schon 5 Wochen vorbei von diesem Lockdown und irgendwo nirgends hingekommen. Ich möchte dich ermutigen, du bist nicht alleine in der Sache. Aber es ist auch eine Herausforderung. Wisst ihr, ich glaube, in dieser Zeit sind wir vor allem auch mit uns selbst konfrontiert. Weil wir lieben die Sonnenseite des Lebens und es ist auch einfach, dort ein bisschen Ablenkung zu finden. Aber momentan in dieser Isolation sind wir echt mit uns konfrontiert. Und ich glaube, dass Gott eben einen Plan hat mit uns dort unten, weil im Tal unten will er etwas mit uns tun, weil wir nehmen dann auch uns selbst wieder mit auf den Gipfel. Das ist halt so. Ich möchte heute in den Psalm 139 hineingehen und der Titel dieser Predigt lautet Die dunkle Seite. Es gibt tatsächlich eine dunkle Seite und dieser Psalm zeigt es so schön auf. Hier schreibt David, Herr, du durchschaust mich, du kennst mich bis auf den Grund. Ob ich sitze oder stehe, du weißt es. Du kennst meine Pläne von ferne. Ob ich tätig bin oder ausruhe. Das ist ein wichtiger Teil für alle, die Homeoffice haben. He? Ob ich tätig bin oder ausruhe, du siehst mich. Dein Boss nicht, aber der Herr sieht dich. Jeder Schritt, den ich mache, ist dir bekannt. Noch ehe ein Wort auf meine Zunge kommt, hast du, Herr, es schon gehört. Von allen Seiten umgibst du mich. Ich bin ganz in deiner Hand. Dass du mich so durch und durch kennst, das übersteigt meinen Verstand. Es ist mir zu hoch. Ich kann es nicht fassen. Lass mich kurz über Privatsphäre reden. Wisst ihr, wir haben eine Seite, die wir absichtlich verheimlichen. Wir lieben Privatsphähre. Eigentlich lieben wir das Licht, eigentlich lieben wir die schönen Seiten des Lebens. Und da können wir auch richtig punkten. Wenn man uns sieht, wenn man sieht, was wir machen, was wir tun können, da kriegen wir dann auch den Applaus. Das brauchen wir. Aber wir brauchen genauso auch Dinge, die wir eben verheimlichen können, weil wir sind nicht perfekt. Und es gibt Dinge, dafür schämen wir uns. Und da sind wir so froh, dass es diese Privatsphäre gibt, dass es Dinge sieht, die andere Menschen nicht sehen. Das sind die eigenen Unzulänglichkeiten, die inneren Konflikte, unsere eigene Negativität und Minderwertigkeit, aber auch unsere Emotionen, unser Frust, vielleicht unsere Aggressionen. Wir sind so froh, dass wir diese Privatsphäre haben. Aber hier schreibt David, dass Gott ihn durch und durch durchschaut. Ich kann dir was sagen, bei Gott gibt es keine Privatsphäre. Er hat sozusagen einen Röntgenblick. Er sieht in dein Haus hinein. Er sieht, was momentan bei dir zu Hause passiert. Und vielleicht denkst du, das ist nicht eine gute Sache. Ich kann dir versichern, das ist eine gute Sache. Wir haben ein öffentliches und privates Leben. Aber Gott unterscheidet das nicht. Und ich möchte weiterlesen. Das geht nämlich dann so weiter. Wohin kann ich gehen, um dir zu entrinnen? Wohin fliehen, damit du mich nicht siehst. Und jetzt müsst ihr hören, ist alles im Konjunktiv geschrieben. Stiege ich hinauf zum Himmel, so bist du da. Machte ich das Totenreich zu meiner Lage, siehe, so bist du auch da. Nehme ich Flügel der Morgenröte und ließe mich nieder am äußersten Ende des Meeres, so würde auch dort deine Hand mich führen und deine Rechte mich halten. Spreche ich, was für ein Wort, diese Form brauchen wir nicht so oft. Spreche ich, Finsternis soll mich bedecken und das Licht zur Nacht werden um mich her.
so wäre auch die Finsternis nicht finster für dich und die Nacht leuchtete wie der Tag. Die Finsternis wäre für dich wie das Licht. Wisst ihr, David ist hier eigentlich in Gedanken woanders. Er würde am liebsten irgendwo anderswo hingehen. Es ist so die virtuelle Flucht. Das ist mein zweiter Abschnitt, worüber ich reden möchte. Wir lieben es, ein bisschen zu flüchten. Aber bei Gott gibt es keinen drinnen. Er ist immer auch dort, wo wir eigentlich am liebsten sein möchten, dass niemand sieht, wie wir wirklich sind. Gott ist auch dort und er tut es vor allem aus Liebe. Er ist aus Liebe dort, dass wir nicht auf uns selbst gestellt sind. Wir lieben diese Flucht und einfach so schön, die virtuelle Flucht. Er wäre gern, flüge ich, würde ich dorthin fliegen, spreche ich, wisst ihr, für mich ist so Social Media auch so etwas. Manchmal so einfach irgendwo nicht in der Realität sein, sondern mitten, was passiert, irgendwo hinflüchten und die schöne Seite des Lebens zu sehen. Ich habe euch ein Foto mitgebracht, das habe ich am 1. April gepostet. Das war also kein Aprilscherz. Aber ich habe noch nie so viele Reaktionen auf dieses Foto bekommen. Da hat mich Juana gebeten, die Wäsche aufzuhängen. Und wir hatten ein bisschen eine Diskussion, weil sie fand, ich habe es nicht gut genug gemacht und ich dachte, hey, ich habe mich da richtig reingekniet, du kannst froh sein, dass es überhaupt ein Mann macht. Und die Reaktion auf dem Internet war riesig. Ich habe 170 Kommentare allein auf Facebook bekommen. Sowas habe ich noch nie bekommen. Und für mich war es so eine Flucht, irgendwo mal weg von dem, was eigentlich geschehen ist, weil Juana hatte echt einen Punkt. Ich habe mir nicht wirklich Mühe gemacht. Ich habe es einfach aufgehängt, nicht ausgeschüttelt oder ein bisschen gezogen, wie das richtig geht, sondern es war für mich einfach so eine Flucht. Und um einem Konflikt auszuweichen, um Juana zu sagen, hey, es gibt ganz viele, die finden eigentlich toll, Dan, dass du deiner Frau geholfen hast überhaupt. Aber das war eine Flucht. Und ich glaube, in dieser Zeit, es gibt ganz viele Dinge, wo wir eigentlich nicht da sind, in den Geschichten, die Gott eigentlich tun möchte in dieser Zeit. Und ich lese weiter, weil jetzt gehen wir richtig rein. Im Vers 13 heißt es dann, du hast mich geschaffen mit Leib und Geist, mich zusammengefügt im Schoß meiner Mutter. Dafür danke ich dir. Es erfüllt mich mit Ehrfurcht. An mir selbst erkenne ich, alle deine Taten sind Wunder. Ich war nicht verborgen, als ich im Dunkeln Gestalt annahm. Das möchte ich betonen, im Dunkeln Gestalt annahm. Tief unten im Mutterschoß der Erde. Du sahst mich schon fertig, als ich noch ungeformt war. Im Voraus hast du alles aufgeschrieben. Jeder meiner Tage war schon vorgezeichnet, noch ehe der erste begann. Wie rätselhaft sind mir deine Gedanken, Gott, und wie unermesslich ist ihre Fülle. Sie sind zahlreicher als der Sand am Meer. Nächtelang denke ich über dich nach und komme an kein Ende. Wisst ihr was? Gott tut unglaublich große Dinge in der Dunkelheit. Gott entwickelt uns im Verborgenen. Normalerweise bringen wir so das Dunkle mit dem Bösen in Verbindung und viele beten und sagen, die Dunkelheit muss weichen, das Licht muss hineinkommen. Aber ich kann euch sagen, Gott ist im Dunkeln und er tut dunkle Sachen, er tut große Sachen im Dunkeln. Er tut nicht dunkle Sachen, er tut große Sachen im Dunkeln. Für Gott ist das Dunkle kein Problem. Es ist hier geschrieben, wie das Dunkle ist, auch wie die Nacht ist wie der Tag. Es ist hell, weil Gott drin ist. Gott tut große Sachen im Dunkeln. Wir lesen auch in der Schöpfungsgeschichte, die Erde war wüst und leer und da war die Finsternis über den Tiefen. Und der Geist Gottes schwebte darüber. Gott ist drin in diesen Geschichten. Gott ist im Tal. Gott ist in der Isolation drin. Und er ist nicht nur einfach dort, damit du ein bisschen getröstet wirst. Darüber habe ich vor 2 Wochen gepredigt. Nein, er ist dort, um dich zu entwickeln. Gott entwickelt uns im Verborgenen. Im Dunkeln. Wisst ihr, Adam wurde geschaffen, er wurde dann in den Schlaf versetzt
Und während er im Schlaf versetzt war, hat Gott aus ihm die Frau geformt. Es ist passiert im Dunkeln. Da ist plötzlich etwas aus ihm herausgekommen, was er gar nicht wusste, dass es auch in ihm ist. Das möchte ich über dich aussprechen und dich ermutigen. In dieser Zeit werden Dinge herauskommen, von denen du gar keine Ahnung hast. Wisst ihr, Jesus, letzte Woche haben wir Ostern gefeiert. Jesus ging durch eine ganz dunkle Zeit. Gott tut große Dinge im Dunkeln. Er ist im Dunkeln, sozusagen am Samstag zwischen Karfreitag und Ostersonntag, zwischen der Auferstehung, hat Gott die Macht des Todes besiegt. Er hat die Schlüssel, die Kraft des Todes weggenommen. Gott tut große Dinge im Dunkeln. Er formt uns. Jedes Leben, das entsteht, jedes Kind, das entsteht, das wird 9 Monate in Dunkelheit, im Verborgenen geformt, bevor es Gestalt annimmt. Gott entwickelt im Dunkeln. Er tut große Sachen. Eine Geschichte, die ich absolut liebe in der Bibel, ist die Geschichte von Saulus. Saulus war ein Verfolger der Christen. Er hasste Christen. Er hat sie ins Gefängnis gebracht. Er hat geschaut, dass sie gesteinigt werden. Das war sein Business, das war sein Auftrag. Dafür fühlte er sich selbst verantwortlich. Und wir lesen in der Apostelgeschichte, dass Gott ihm erschienen ist. Und dann wurde er blind. Und für 3 Tage tappte er wortwörtlich im Dunkeln. Und in dieser Zeit passierte eine unglaubliche Veränderung. Der Christenhasser wurde plötzlich ein radikaler Jesus-Nachfolger, der sein ganzes Leben dafür einsetzte, dass die bekannte Welt, die damalige bekannte Welt, Christus erfahren konnte, dass Gemeinden gegründet wurden, dass Menschen zu Jesus finden konnten. In 3 Tagen, in der Dunkelheit, hat Gott ihn geformt. Es ist wirklich so eine Metamorphose gewesen. Ganz bildlich, das Wort Metamorphis wird auch gebraucht im 2. Korinther 5 zum Beispiel, wo geschrieben wird, dass das Alte vergangen ist, etwas Neues hat begonnen. Und das war bei Paulus genauso. Es war wie eine Raupe, die sich jetzt verpuppt und in ihrem Kokon drin, in ihrer Puppe drin, passiert eine Umwandlung, eine Veränderung. Und das passiert in der Isolation, im Verborgenen, bevor dann diese Raupe Flügel bekommt und in ganz neue Dimensionen aufschwingt. Gott entwickelt uns im Verborgenen. Es heißt hier in diesem Text, dass er alle Tage unseres Lebens kennt. Er hat sie in sein Buch geschrieben. Wisst ihr, Gott hat ein Bild für dein Leben, wie es aussehen könnte. Aber wisst ihr, wie man Bilder entwickelt? Also noch ganz oldschool-mäßig, noch vor der Digitalkamera. Die entwickelt man in der Dunkelkammer. Wir hatten früher in der Schule, in der Sekundarschule, hatten wir mal so ein Camera Obscura-Projekt. Das ist eine ganz primitive Kamera, eine Kartonschachtel. Man macht vorne ein Loch rein und dann im Innen der Kamera, vis-à-vis vom Loch, klebt man dann so ein Fotopapier hin und da musste man das Loch zuhalten und irgendwie vor etwas stehen und möglichst ruhig bleiben und es dann halten und eine Zeit belichten. Und dann wieder zuhalten und dann mussten wir in die Dunkelkammer, ins Fotolabor und dort dieses Bild entwickeln. Und es war wichtig, dass es dunkel war, weil Licht hat geschadet, dass es sich entwickelt hat. Und ich liebe, dass Gott in der Privatsphäre uns entwickeln möchte. Weil Gott möchte dich nicht bloßstellen. Wir haben alle eine dunkle Seite. Wir alle haben. Wir vermeiden sie einfach. Wir zeigen einfach die gute in der Öffentlichkeit, aber wir haben alle eine Privatsphäre. Gott durchschaut dich und er möchte dort hineinkommen. Gott liebt die dunkle Seite, weil es dein Potenzial ist, ihm ähnlicher zu werden und vor allem in neue Dimensionen zu kommen. Und ich glaube, wir sind in einer Zeit, wo wir ein bisschen ungewollt in einer solchen Isolation sind. Und wenn wir verstehen wollen, was Gott in dieser Zeit machen möchte, dann möchte ich dir das zusprechen. Gott entwickelt uns im Verborgenen, in der Dunkelheit. Es ist deine Chance, dass Gott etwas Neues tut, dass er in Dinge hineinkommt, wo er bisher wie ausgeladen war. Es heißt in Jesaja 45, ich gebe dir Schätze, die im Dunkeln vergraben sind. Was für eine wunderbare Verheißung,
dass Gott in dieser Zeit Schätze hat. Vor 2 Wochen habe ich darüber gepredigt, dass im Tal, dass wir es zu Quellen machen können. Das ist wirklich mein Gebet. Ich möchte weiterlesen in diesem Psalm, weil jetzt kriegen wir einen Einblick in Davids Schattenseite. Und da steht geschrieben, Gott, bring sie doch alle um. David nimmt kein Blatt vor den Mund. Die dich und deine Gebote missachten. Halte mir diese Mörder vom Leib. Sie reden Lästerworte gegen dich. Herr, deine Feinde missbrauchen deinen Namen. Wie ich sie hasse, die dich hassen, Herr. Wie ich sie verabscheue, die gegen dich aufstehen. Deine Feinde sind auch meine Feinde. Ich hasse sie glühend. Dieser Abschnitt hat mich immer irritiert. Ich liebe Psalm 139 und ich habe immer das Gefühl gehabt, der passt nicht. Da redet David so von Gott durchschaut mich und er hat mich geformt und eben ich kann von ihm nicht fliehen und so. Und jetzt lässt er seinen ganzen Frust raus. Aber ich liebe, dass David, und das ist mein nächster Punkt, seine Schattenseite zeigt. David nimmt vor Gott kein Blatt vor den Mund. Es ist nicht etwas, das er für die Privatsphäre braucht oder so sagt, das ist ein Teil von mir, den ich vor Gott verstecken muss. Sondern er weiß, Gott durchschaut mich sowieso, also darf ich das auch vor ihn bringen. Er lässt wirklich alles raus. Und jetzt liebe ich seine Haltung mit den 2 letzten Versen dieses Psalmes. Da sagt er Folgendes: Durchforsche mich, Gott. Sieh in mein Herz. Prüfe meine Wünsche und Gedanken. Und wenn ich in Gefahr bin, mich von dir zu entfernen, dann bring mich doch zurück auf den Weg zu dir. Hier sagt David ganz bewusst, durchforsche mich. Mein letzter Punkt ist, er gibt Gott die Erlaubnis. Es ist fast gleich, wie der Psalm angefangen hat, aber eben total anders. Weil am Anfang vom Psalm hat David einfach gesagt, Herr, du durchforst mich. Also Gott sieht durch und durch. Aber jetzt hat er gemerkt, hey, ich möchte dich, Gott, wirklich einladen. Ich gewähre dir Zutritt zu meinem Innenleben und du darfst mich sogar prüfen. Er lässt alles raus, alles, was sich in ihm angestaut hat und sagt, Herr, du kannst mir jetzt sagen, ob das gut ist oder nicht. Du darfst mich korrigieren in dem Sinn. Du darfst in mein Leben sprechen. Du sollst mich untersuchen. Ich möchte nicht den bösen Weg gehen, ich möchte den Weg zum ewigen Leben gehen. Und das finde ich eine unglaubliche Wandlung, die David erlebt hat. Gemerkt eben, Gott sieht sowieso rein, aber jetzt gibt er ihm diese Erlaubnis. Was sollen wir tun in dieser Zeit von der Isolation? Ich glaube, wir haben diese Aufgabe, dass wir Gott zulassen zu unserem Innersten, dass es möglich wird, dass er hineinkommen kann. Wisst ihr, Gott widersetzt sich den Stolzen, aber er gibt Gnade den Demütigen. Und das hat David verstanden, weil er braucht Gnade. Er ist mit sich selbst konfrontiert. Ich glaube, du bist mit dir selbst konfrontiert in dieser Zeit. Du kannst dir nicht aus dem Weg gehen momentan. Du kannst dich zu wenig ablenken. Du kriegst zu wenig Applaus von anderen, dass sie die Sonnenseite sehen. Wir sind momentan mit unserer Schattenseite konfrontiert. Und es braucht diese demütige Haltung, sagen, hier bin ich, Herr, tu etwas. Und danke, Herr, dass ich momentan isoliert bin, weil da kannst du mich verändern. Da kannst du etwas tun, ohne dass ich bloßgestellt werde. Ich werde aus dieser Isolation rauskommen, wie ein Schmetterling, der fliegt. Das ist eine Prophetie für dich, das spreche ich über dir aus. Dass Dinge, die so ein Struggle waren in deinem Leben, dass Gott dort voll reinkommt. Du bist momentan in Gottes Workshop, in seiner Werkstätte. Ich habe mal eine Geschichte gehört von einem Journalisten, wie er eine Dokumentation über einen Goldschmied geschrieben hat.
Und er ging mit seinem Kamerateam zu einem Goldschmied. Und dieser war gerade dran, ein Silbergefäß zu formen. Und er hat das Silbergefäß ins Feuer gelegt, in die heiße Glut. Und der Goldschmied hat erklärt, was jetzt passiert. Das ist ein Läuterungsprozess. Das heißt, in der Hitze kommt aus dem Silber heraus all der Schmutz, die Schmutzpartikel, die kommen jetzt an die Oberfläche. Und das Silber war voll in der Hitze. Und der Journalist hat ihm dann eine ganz entscheidende Frage gestellt. Gesagt, ja, wie wissen Sie denn, wie lange das Silber im Feuer bleiben muss? Und der Goldschmied hat was geantwortet, das mich unglaublich berührt hat. Er hat gesagt, es bleibt so lange im Feuer, bis all die Partikel draußen sind und ich mein Gesicht im Silber reflektiert sehe. Und was für ein schönes Bild von dem, was Gott in der Isolation tun will. Wenn wir ihm erlauben, uns zu durchsuchen, uns zu prüfen, sein Ziel ist einfach, dass du ihn mehr reflektierst. Es gibt vielleicht einige, die denken, wie lange geht es noch? Wie lange noch? Das ist eine Frage, die viele stellen momentan. Wie lange noch? Es geht nicht nur so lange, bis der Bundesrat sagt, jetzt wieder. Sondern ich glaube, wir können auch einen mühsamen Prozess in uns abschließen, wenn wir es zulassen, dass Gott sein Werk tun kann, damit wir ihn mehr und mehr reflektieren. Und David hat diese Worte gesprochen. Durchsuche mich. Komm in mein Leben hinein. Tu das. Komm in meine Privatsphäre hinein. In die dunkelsten Seite meines Lebens. Das ist die Zeit. Du entwickelst mich im Dunkeln. Wisst ihr, vielleicht fühlst du momentan, dass diese Zeit fast unerträglich wird. Ich möchte dich noch mit einem Bild ermutigen, zum Schluss, bevor wir dann beten. Vielleicht fühlt sich diese Zeit, wo du in der Isolation bist, fast mehr wie eine Beerdigung an. Der Unterschied zwischen Pflanzen und Beerdigen ist eigentlich nicht groß. In beiden Szenarien gräbt man ein Loch, man setzt etwas ins Dunkle oder ins Loch hinein und man schüttet es wieder zu. Das ist so das Gefühl, das ich momentan auch habe. Irgendwie, bin wie zugeschüttet. Die Sonnenseite des Lebens ist weit entfernt. Aber es gibt einen großen Unterschied zwischen Beerdigen und Pflanzen. Und das ist das, was dann im Innen passiert. Das ist etwas am Aufbrechen. Und ich möchte dir zusprechen, das ist keine Zeit, wo deine Träume beerdigt werden. Das ist keine Zeit, wo du einfach etwas verlierst, ohne dass ein Gewinn ist. Jesus braucht im Johannes 12,24 auch dieses Bild vom Weizenkorn, das in die Erde gelegt wird und dort muss es eigentlich sterben, damit Frucht entstehen kann. Ich möchte dir aussprechen, dass diese Zeit nicht vergebens ist. Dass wir in ein paar Monaten oder vielleicht in einem Jahr die Frucht davon sehen werden. Dass das Dunkle so entscheidend war, dass etwas Neues aufbrechen konnte. Und dazu gehören auch, dass Dinge sterben müssen. Dass Frucht entstehen kann. Wisst ihr, ich hab einen Pastorenkollegen, ich habe viele davon, aber jemand, den ich ein bisschen beobachtet habe und da war auch ein bisschen Eifersucht in meinem Leben. Und dieser Pastorkollege ging durch eine schwierige Zeit, wirklich unten durch. Und in mir einerseits war so ein bisschen Schadenfreude, weil ich dachte, okay, jetzt muss er unten durch, vielleicht, es ist wirklich so, das hat er fast wie auch verdient und das ist gut. Und das Krasse ist, heute sehe ich sein Leben
und er ist so, so viel weiter. Weil es ist etwas Neues in ihm aufgebrochen. Es ist auch etwas Neues in seiner Kirche aufgebrochen. Das Frucht ist der Anfang von Frucht ist im Dunkeln. Und ich wünsche mir, dass diese Zeit echt nicht vergebens ist. Das wäre das Dümmste, was passieren konnte. Dass wir da irgendwie 2, 3, wie lange auch die Zeit dann wirklich geht, 4 Monate wirklich unten durch müssen, isoliert sein. Und es konnte sich keine Frucht bilden. Ich lade euch ein, aufzustehen. Ich würde gerne für euch beten. Dass wir es zulassen, dass Gott uns durchschauen kann, dass Gott hineinkommen kann und das neue Ding tun kann. Und speziell, wenn du da bist und das Gefühl hast, momentan werde ich begraben. Da liegt so viel auf mir. Es ist auch eine Last auf mir, ich werde zugedeckt. Ich möchte dir zusprechen, du bist nicht begraben, sondern du bist gepflanzt. Gott tut etwas im Dunkeln. Und Herr, ich danke dir für jedes Einzelne, das zuschaut. Dass du bereit bist, dich aufs unterste Niveau von uns runterzulassen. Dass du bereit bist, dort hineinzukommen, wo wir eigentlich niemandem sonst zulassen. Und ich danke dir vor allem, dass du ein Gott bist, der uns nicht bloßstellt. Herr, dass deine Gnade uns aufrichtet. Und ich möchte es zusprechen, dass Gott etwas Neues aufblühen lässt, das dich aufrichtet, dass er dich entwickelt, dass das Bild, das er hat von dir, all die Tage, die in seinem Buch eingeschrieben sind, dass die Gestalt annehmen, dass seine guten Pläne sich entwickeln. Herr, ich danke dir für das, was du tust. Ich lade euch ein, einfach noch einen Moment eure Hand aufs Herz zu legen und sagen, Herr, ich gebe dir die Erlaubnis. Ich lasse es zu. Ich lasse mich nicht ablenken. Ich lasse den Schmerz auch zu. Aber ich danke dir, dass du es nur so lange tun wirst, bis dein Gesicht sich reflektiert, bis all der Schmutz draußen ist. Dafür will ich dir danken. Amen.